Jetzt kommt dann der Frühling. Und etwas, wo man drauf gehen kann, ist, wenn man den ersten Gucker hört, wenn das macht Kuckuck, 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 dann weiss man, jetzt kommt der Frühling. Oder bei den Blümchen, wenn die Schneeglöckli durch den Schnee durchkommen, das sind die ersten Blümchen, die kommen im Frühling, dann weiss man auch, jetzt wird es dann wärmer, jetzt geht der Frühling los. Und beim Gucker haben mir auch gesagt, als ich Kind war, haben mir die Eltern gesagt, wenn der erste Gucker hörst, dann musst du in den Sack längen und schauen, was drin ist. Und das hast du das ganze Jahr. Also wenn ihr einen Gucker hört, müsst ihr schauen, habe ich jetzt ein Marmeli im Sack? Dann habe ich viel Marmeli. Habe ich eine Nasenlumpe? Hui, dann muss ich vielleicht viel schnitzen. Habe ich ein Lego drin, dann kann ich viel bauen. Also schauen, was man im Sack hat. Und die Grossen sagen auch, wenn sie Geld drin haben, dann habe ich das ganze Jahr Geld. Also, jetzt kommt ein Versli-Liedli vom Frühling mit dem Gucker. Und das fängt so an. Kuckuck, Kuckuck, ruft's aus dem Wald. Kinder, kommen zu springen, tanzen und singen. Juhu, juhu, der Frühling kommt bald. Kuckuck, Kuckuck, ruft's aus dem Wald. Kinder, kommen zu springen, tanzen und singen. Juhu, der Frühling kommt bald. Kuckuck, Kuckuck, ruft's aus dem Wald. Kinder, kommen zu springen, tanzen und singen. Der Frühling kommt bald. Und dann kann ich euch noch ein Blumenrätsel sagen. Was ist das? Es gückelt als erstes aus dem Schnee, es ist weiss und es hat ein Glöckli dran. Wer hat euch das schon gesehen?